Stolz und Vorurteil ist der wohl berühmteste Roman von Jane Austen und die Verfilmung weltbekannt. Und obwohl die Geschichten der englischen Schriftstellerin mehr als 200 Jahre alt sind, wächst ihre Fangemeinde stetig. Viele träumen davon, sich einmal zu fühlen wie die Helden in ihren Romanen. Zurückspringen in die Zeit vor 200 Jahren, das muss kein Traum bleiben. Es verwandelt. Es verwandelt mich irgendwie. Ich fühle mich gleich wie früher. Das ist so dieses Kleidermachen Leute, ne? Dass die Herren viel galanter waren und die Kleider um ein Vielfaches hübscher. Man kann sich ein bisschen als Prinzessin fühlen. Tanzvergnügen wie zu Zeiten von Jane Austen gestern Abend in Erlangen. Für die rund 100 Ballgäste der krönende Abschluss eines ereignisreichen Tages. 1, 2, 3, 4, kreuzen 1 und 2 und hüpf 1, 2. Hüpf, Schritt, Schritt, ba, zack. Samstag früh um 9 Uhr im Ballettförderzentrum Nürnberg. Vorbereitungskurs für den Ball am Abend. Die letzte Chance, an den Schritten und Choreografien zu feilen. Und für manche auch die erste und einzige. Birgit Bartels und ihr Mann Heinz Nowak haben so noch nie miteinander getanzt. Relevé Chassé, Saucroix und Dos à Dos. Die Kommandos von Tanzmeister Peter Hoffmann hört das Paar aus Brandenburg in der Tanzklasse zum ersten Mal. Wenn diese Folgen hintereinander kommen, so, da muss ich immer so etwas kurz überlegen. Es kommt nicht immer darauf an, dass das alles vollkommen richtig ist. Und unter dem langen Kleid sieht man ja bei den Frauen die nicht ganz gelungenen Schritte nicht so. Während einige mit spielerischer Leichtigkeit in komplizierten Schrittfolgen und Kombinationen durch die Reihen tänzeln, haben andere damit noch ihre liebe Not. Dennoch teilen alle die Faszination für den historischen Gruppentanz. Alle Aufgaben zur Linie! Ja, man kennt diese Tänze ja aus dem Film. Und es ist einfach immer so hübsch anzusehen. Darum wünscht man sich da immer, selber mal tanzen zu können in so einem schönen Kleid, in so einem tollen Saal, in Gesellschaft, in so einer gesitteten Gesellschaft. Nachmittags im Frisurenworkshop, noch 5 Stunden bis zum Ball. Unter Anleitung von Kosmetikerin Angelika Jobst wollen sich die Ballteilnehmerinnen in Jane Austens Ebenbilder verwandeln. Und steckt mal lauter so kleine Löckchen hoch sozusagen, dass alle Löckchen sozusagen hochgesteckt sind. Ich habe ein Empire-Kleid und da möchte ich auch eine entsprechende Frisur zu haben. Ich habe ja leider nur kurzes Haar. Hochsteckfrisuren und Ringellöckchen. Die 60-jährige Gertrud Lagmann-Hof hat noch Zweifel, ob das bei ihr auch wirklich gelingen wird. Das ist egal, wie das ausschaut, Hauptsache ist, das ist tupiert, weil das muss verfilzt sein, damit praktisch das Haarteil hält. Angelika Jobst weiß Rat. Wo die Natur nicht genug hergibt, schafft ein falsches Haarteilvolumen. Die Zeit drängt. Alle helfen sich gegenseitig beim Wickeln, Stecken, Löckchen drehen. Und auch die größte Skeptikerin ziert bereits ein kunstvoller Dutt. 40 Klammern oder so in den Haaren. Hochnimmt. Sieht gut aus. Sehr brauchbar. Federn als Kopfschmuck sind die einzige auffällige Extravaganz im sonst eher schlichten Stil der Zeit von Jane Austen. Einfache, fließende Schnitte dominieren die damalige Mode. Und auch beim Make-up ist Natürlichkeit gefragt. Pünktlich um 7 beginnt der Ball. Mit einer Polonaise ziehen die Gäste in den Saal. Alle haben es noch rechtzeitig geschafft und präsentieren voller Stolz ihre prächtigen Kostüme und kunstvollen Frisuren. Die Verwandlung ist geglückt. Ja, sie ist vielleicht ein bisschen anders ausgefallen, als ich es mir vorgestellt habe. Aber
Und selbst die Tanzanfänger aus Brandenburg gleiten leichtfüßig übers Parkett. Es ist sehr schweißtreibend, muss ich sagen. Also die erste Runde war sehr schön gewesen und ich habe mich gefreut, dass ich so viel von dem, was wir geübt haben, auch wiedererkannt habe und mittanzen konnte. Der Höhepunkt eines aufregenden Tages, und der ist für die Tänzer auf dem Jane Austen Ball noch lange nicht zu Ende. Auch im nächsten Jahr soll es wieder einen Jane Austen Ball geben, dann in der Orangerie in Ansbach.